Ich will ja nicht sagen, aber ich glaube, die sind gut aufgeladen. Wir haben jetzt 9:30. Ja, Schätzepuppis. Ja, genau, zeig's ihm. Keine Ahnung, was das ist. Hallo? Lässt du mal meine Hose heile? Was hast du da? Hast du Dreck? Hm? Hast du Dreck? Ein Stückchen.
Hey, wird hier gerade gelauert. Ja, spielt noch ein bisschen.